Heute gibt es Crew Republic in your face. Herzlich willkommen zum Knöllspielkanal. Heute gibt es das von Crew Republic, nämlich das In Your Face, ein West Coast IPA mit 6,8 Volumenprozent Alkohol. Crew Republic ist von zwei Freunden gegründet worden, sitzt in Unterschleißheim, dachte ich, von München. Und sie haben wohl eine Reise nach Australien gemacht und haben dort Bier getrunken, haben eine Reise nach Colorado gemacht und dort Bier getrunken und haben sich gedacht, was ist das für kleines Zeugs hier, und wollten das dann eben auch nach Deutschland bringen. Haben in Deutschland die Brauerei gegründet, Crew Republic, in oder bei der Metropole München, mit wirklich vielen Brauereien, und haben sind gegen Strom geschwommen, und ja, mittlerweile ist Crew Republic bekannt und ja, man kauft die Biere von denen. Das ist ein West Coast IPA, wie gesagt, mit 6,8 Volumenprozent Alkohol. Die Hopfen hier drin sind Centennial, Chinook, Simcoe, Citra und Hercules. Die Malze, Pilsner, Münchner und Crystal Malt. Ja, West Coast IPAs, habe ich schon ein paar Mal erklärt, sind so eher die bitteren, herberen IPAs von der Westküste Amerikas. Die Hopfen hier drin werden lange gekocht, sodass viel Alphasäuren entstehen, die eben das Bier bitter werden lassen. Wie viel bitteres Einheiten das hier hat, habe ich jetzt nicht gefunden. Steht es auf der Internetseite. In Your Face, da habe ich es geöffnet. 15er Plato steht hier noch. Nö, finde ich gerade nicht. Nicht schlimm, es ist halt ein West Coast IPA. Von Crew Republic hatte ich schon Biere. Ich weiß gar nicht, ob ich den Kanal schon hatte. Wenn nicht, wäre es sträflich. Muss mal sein, unbedingt. Also wenn nicht, dann tut's mir leid, Jungs. Wird nachgeholt. In Your Face. Das ist ganz fein, würde ich sagen. Ne? Keinerlei Trübung. Hat einen hellen Goldton und feinen weißen Schaum. Schöne Karbonisierung. In der Nase nicht so In Your Face, wie ich gedacht habe. Aber ich denke, mein Geschmack wird das schon noch kommen. Ja, so ein bisschen Bittere ist zu spüren in der Nase. Hopfen könnte ich jetzt keinen benennen, also schon gar nicht benennen, welche drin sind. Ich habe es ja vorgelesen, aber ich habe jetzt irgendwie nicht, dass ich sagen könnte, okay, welche Noten sind es. Am ehesten was Zitrusmäßiges. Ganz klein bisschen Harz. Ja. Glas hier. Hopfen ist dein Surfboard. Der Sunshine State, dein Synonym fürs Paradies. Ja, In Your Face soll mir das Feeling Kaliforniens ohne Angst vor Haien bringen. Prost! Ja, hat eine schöne Bitternis, aber nicht zu überfordernd. Sehr, sehr schön. Auch da eher so eine Zitrusnote, jetzt wird es ein bisschen milder. Im Nachtrunk wird es fast schon süß, fast limonadig. Ja, so ein bisschen so eine Zitronenlimonade, da ist es gerade dran, im Nachtrunk. Sehr trocken, ordentlich In Your Face und dann am Ende im Nachtrunk so eine schöne Süße. Sowas mag ich. Biere, die sich verändern im Laufe des Geschmacks. Auch das habe ich schon oft gesagt. Jetzt kommen ein bisschen mehr Zitrusnoten dazu im Geruch. Sehr schönes Bier. Schön erfrischend, das ist was für den Sommer. Super. Summer in Your Face. Von Crew Republic gibt es immer wieder mal so Angebotboxen, die ich bisher noch nicht bestellt hatte, weil ich immer genug da hatte. Aber ich glaube, da muss ich mal zuschlagen, dass ich mal ein bisschen mehr Crew Republic hier rezensiere oder vorstelle, wie auch immer. Wird auf jeden Fall nachgeholt, sehr, sehr gerne. Lecker. Ja, was kennt ihr von Crew Republic? Was muss ich von denen probiert haben? Was mögt ihr sehr gerne? Schreibt mir was in die Kommentare. Ja, das drehe ich jetzt noch aus. Ne? Bis bald. Prost.